Suzuki präsentiert auf der IAA 2011 den Swift Sport. Der freche Sportler verspricht Fahrspaß pur. Das macht auch die Optik klar. Das Topmodell der Suzuki Swift-Baureihe ist ausschließlich als Dreitürer zu haben. Und auch bei der Ausstattung bietet der Sport mehr als der auch schon gut ausgestattete normale Swift. Wir haben ein Spoilerpaket, einen wunderbaren Heckspoiler. Die Frontpartie ist aggressiver gestaltet worden. 17 Zoll Alufelgen sind serienmäßig dabei. Natürlich auch ein anderer Motor, ein 1,6 Liter Benzinmotor mit 136 PS. Ein Sechsganggetriebe ist serienmäßig und die Innenausstattung unterscheidet sich auch, beispielsweise mit Sportsitzen, Lederlenkrad, serienmäßig und vielen anderen schönen Details. Am meisten Spaß macht der Swift Sport auf der Landstraße und die sollte möglichst kurvig sein. Breite Spur und kurzer Radstand kombiniert mit einer eigens für den Swift Sport entwickelten Hinterradaufhängung sorgen für ein direktes Fahrgefühl. Das speziell entwickelte Getriebe ermöglicht schnelle Gangwechsel. So verwandelt er jede Straße in eine Kartbahn und das bei gegenüber dem Vorgänger reduzierten Verbrauch von nur 6,4 Litern bei mehr Leistung. Genauso wie beim normalen Swift bringen wir hier beim Swift Sport serienmäßig 7 Airbags mit. Ein ESP bringen wir auch serienmäßig mit. Scheibenbremsen hinten. Wir haben auch sicherheitsrelevant ein Beak-Xenon-Fahrlicht inklusive Lichtsensor. Also Sie sehen, es ist sehr, sehr breit ausgestattet. Das Cockpit präsentiert sich mit Anzeigen im Chronographen-Look und Bordcomputer. Das Lenkrad ist in Höhe und Tiefe verstellbar. Stärker konturierte Vordersitze sorgen für ordentlichen Seitenhalt. Der Swift Sport wird im Januar 2012 auf dem deutschen Markt eingeführt. Der Preis beträgt 18.490 Euro inklusive Metallic-Lackierung.